Weiter geht's. Wir sind hier in der BP Enemy Base und haben bei dem Angriff hier aktuell in der Check Attack Distance ja nur einmal so einen Angriff, den der Spieler abbekommt. Hier müssen wir halt weitermachen und sicherstellen, dass nicht zu schnell die Angriffe ausgeführt werden. Der Spieler hat ja so eine Angriffsrate und der Gegner wird mit einer bestimmten Angriffsrate den Spieler attackieren dürfen. Jetzt können wir hier das rausziehen und ein Delay uns holen. Delay und die Duration hier als Variable deklarieren. Rechtsklick, Promote to Variable. Die kann man dann umbenennen. Time between Range Attacks. Kompilieren und speichern. Das Ganze wird dann beim Gegner gesetzt, bei der Kind-Klasse. Das heißt beim Enemy Worm Easy. Da können wir dann die Time between Range Attacks einstellen. Einige Gegner können dann schneller angreifen, andere Gegner können dann etwas länger Pause haben, bevor die einen Angriff machen. Das kommt halt auf den Gegner an, den man implementiert. Hier an der Stelle haben wir bei den Defaults ziemlich viele Einstellmöglichkeiten. Das wird irgendwann leicht unübersichtlich. Hier können wir erstmal ein bisschen aufräumen. Sowas wie Spawned Location, die könnte man Private setzen. In Combat wird halt nicht wirklich hart gesettet. Diese unteren mit dem Radius, Min-Attack, Distance und so weiter, bis hier Time between Range Attacks, das könnte man in eine eigene Kategorie packen. Jetzt können wir dann in die BP Enemy Base gehen und uns die erste hier rauspicken, Acceptance Radius, dort die Kategorie Attack erstellen und die anderen Variablen auch dort in diese Kategorie packen. Wir haben hier sowas wie Min Attack Distance, das gehört dann zu Attack. Dann haben wir noch andere Variablen im Enemy Worm. Das ist sowas wie isDead, können wir, denke ich mal, auch verstecken oder in Combat. Bei der BP Enemy Base in Combat das Ganze Private setzen. Dann die Spawn Location können wir auch privat setzen. Die sind dann erstmal soweit versteckt. Bei der Vererbung Enemy Worm Easy, Klasse-Teils, dann haben wir ein bisschen weniger Einstellmöglichkeiten. isDead und Cold Attacking, die sind jetzt nicht in der Enemy Base, sondern ich denke mal in der BP Base Char. Ob wir die da verstecken sollen oder nicht, das müsste man noch mal schauen. Aber so zumindest haben wir ein bisschen aufgeräumt, dass wir nicht alle einfach in die Default-Kategorie hier haben zum Einstellen. Wir haben das ein paar Variablen in Richtung Attack verschoben und andere halt versteckt mit Private. Die zwei können wir auch noch rüberschieben. Projectile Damage, Time between Range Attacks in der BP Enemy Base. Projectile Damage in Attack. Time between Range Attacks auch in Attack. Und Distance to Player. Gut, die haben wir Private gesetzt. Jetzt haben wir hier die Attack-Kategorie hier unten. Und da können wir halt die Sachen setzen. Die Projektilklasse kann ich da auch nochmal reinschieben. Projektilklasse, auch Attack. Jetzt ist in der Kategorie Attack so mehr aufgeräumt. Die Bombe als solches kann dann, ja, Time between Range Attacks haben. Das wie 2,4 Sekunden. Dann ist er nicht zu schnell am Schießen mit Time between Range Attacks. Wenn wir dann zurückgehen in den BP Enemy Base, dann wissen wir hier, sind so 2,4 Sekunden. Der Wurm hat einen Angriff durchgeführt, hat einen Delay. Danach wollen wir nochmal die Distanz checken, ob der überhaupt schießen darf. Also das, was wir vorher schon gemacht haben. Dann können wir das mal probieren mit Check Attack Distance. Das einfach neu hier aufrufen. Check Attack Distance. Kann er halt nochmal nachschauen, ob der Spieler immer noch da ist und in dieser Range ist an der Stelle. Wenn es True ist, dann schießt er einfach wieder und macht einen Delay und checkt das wieder. Wenn er halt nicht da ist, dann müsste er wieder weiter den Spieler verfolgen. Das Ganze müsste soweit funktionieren. Wenn ich dann hingehe, dann müsste er die ganze Zeit auf mich schießen. Einmal geschossen, nochmal geschossen, nochmal geschossen. Alle 2,4 Sekunden versucht er mich zu treffen oder auf mich zu schießen. Wenn ich zu weit weg bin, dann geht er wieder Charging, dann verfolgt er mich und versucht näher ranzukommen, um mich zu treffen. Das funktioniert an der Stelle. Ich habe den Desktop Audio Sound jetzt ausgemacht. Lasst euch davon nicht irritieren. Der Sound funktioniert bei mir. Ist an der Stelle noch doppelt. Hier an der Stelle möchte ich aber noch sicher gehen, dass der nicht irgendwie zweimal das abspielt, wenn er mich trifft. Mit Print String.
Spawn Actor. Nur um sicher zu gehen, dass das nur einmal durchgeführt wird, wenn das Projektil den Spieler trifft. So, an der Stelle. Ich werde getroffen. Spam Actor gibt es nur einmal. Alles okay. Ich denke mal, das lag an dem anderen Projektil, das hier die Wand getroffen hat und mich da irritiert hat, so dass hier das soweit funktioniert. Ich kann das Ganze hier noch als Client spielen. So, die Wand ist durch. Ich höre den Sound zweimal bei mir. Server und Client. Das ist natürlich ein Bug an der Stelle. Do once. Ich probiere das mal mit Do once hier, dass er das nur einmal macht. Gut, das hat er gemacht. Zweimal einen Print String gehabt. Kann das sein, dass an der Stelle hier oben, ich denke mal, das eher beim Projektil, BPI hier NPC Projektil Base, irgendwie versucht er es dort zweimal zu machen, dass er einfach so ein doppeltes Event Overlap hat. Um das zu fixen, müsste man eventuell über ein Array iterieren. Oder es gibt halt einen besseren Weg. Warum auch immer spielt er den Sound zweimal ab. Das Ganze kann man so ein bisschen aushebeln. Wir gehen ja auch hier in den unteren Zweig. Und hier oben spielen wir den Sound. Sagen wir mal, der Actor ist ein Player. Und das Ganze ist hier True. Der ist halt nicht tot. Der ist jetzt hier die Hit Location. Könnten wir das Ganze ein bisschen verschieben. Und den Spieler abspeichern. Heißt hier mit Alt rausstöpseln. Dann würden wir den Actor einfach holen. Das ist ja der Spieler an der Stelle. Und hier einfügen. Promote to Variable. Das ist an der Stelle der Hit Target Player. Der wird hier einfach weitermachen. Und wir wollen an der Stelle das nicht doppelt haben. Das Ganze müsste halt hier einfach durchlaufen, wenn Hit Player invalide ist, wenn er vorher nicht gesetzt ist, damit das nur einmal irgendwie durchführt. Jetzt kann man das Ganze hier nehmen und verschieben bis zu dem Branch am Anfang. Hier sind wir auf der Serverseite, Switch has Authority. Das Ganze darf ja nur dann weitermachen, wenn Hit Target Player valide ist, beziehungsweise nicht valide. Get Hit Target Player, Rechtsklick, Convert to Validated Get. Das Ganze darf dann hier nur weitermachen, wenn es nicht valide ist. Heißt, wenn dieser Hit Target Player noch nicht als Variable gesetzt wurde, dann ist es nicht valide, dann darf er hier weitermachen. Dann wird er es hier einmal durchführen. Und wenn er schon gesetzt ist, dann wird er das ja nicht doppelt durchführen. Wenn die Sphere aus irgendeinem Grund doppelt hier ein Overlap hat. Das heißt, von den zweimal Sound hören wird eine hier irgendwo ankommen, ist nicht valide, wird dann alles durchführen. Und der zweite, der irgendwie eine Millisekunde danach ankommt, der wird ja hier nicht mehr reinkommen dürfen, weil dann ist Wallet schon gesetzt ist. Heißt an der Stelle, wenn dieses Overlap-Event beim Spieler halt mehrere Male irgendwie gleichzeitig auftritt, dann wird er das mit diesem isNotWallet-Zweig nur einmal ausführen, was an der Stelle hier dann geschieht. An der Stelle müssten wir das vielleicht einmal noch umdrehen, dass er hier unten noch reinkommt. Zumindest müsste er das in der Konstellation nur einmal ausführen. Wir testen das mal. Ihr hört jetzt nichts. Ich würde halt oben links auf den String achten. Das hört sich an der Stelle zumindest nicht mehr so komisch an. Damit könnte das Problem behoben sein, wenn er die Sphere mehrmals überlappt. In Richtung Spieler und beim Simulieren. Da ist die Sphere auch hier am Zerspringen. Das funktioniert auch noch. Das Ganze mit dem Print String kann ich an der Stelle löschen. Das heißt, hier haben wir uns geholfen, indem wir den Hit Target Player hinzugefügt haben, nachdem das erste Mal durchgelaufen ist und der nicht valide war. Und bei ist valide beim zweiten Durchlauf, wenn die Sphere halt mehrere Overlaps macht, dann wird er das nicht mehr machen und dann hört man keine weiteren Soundeffekte für den einen Angriff. Jetzt können wir hier weitermachen bei der BB-Enemy Base. Wenn wir das verfolgen beim Spieler, das war soweit vollständig. Ich kann später den Clear Target gleich noch machen. Den Chase Player erstmal kommentieren. Chase
Player as Target. Das nächste, was wir kommentieren können, ist hier der untere Teil. Alles mal kopieren hier. Ich meine kommentieren mit C. AI NPC Range Attack. Hier war dann den Range Attack. Das Ganze kann man ein bisschen noch verschieben. Hier wollen wir halt, wenn der Spieler tot ist, im False-Zweig Clear Target machen. Call Function Clear Target. Das macht dann Sinn, wenn der Spieler halt nicht mehr da ist, dass das Target geklärt wird, dass das Ziel wieder zurückgesetzt wird. Heißt, dieses Clear Target wird dann aufgerufen. Das können wir an der Stelle nach unten schieben und den ganzen Zweig nach oben. Der Spieler wird dann angegriffen und wenn er nicht mehr da ist, dann wird das Target geklärt mit dem Clear Target hier. Wenn er sich dann wieder zurücksetzt und Clear Target aufruft, dann haben wir hier so in Combat, Set in Combat. Das ist False. Dann haben wir ja unseren Event-Tick, der muss ja auch ausgeschaltet werden, den wir nutzen, um den Spieler zu verfolgen. Set Actor Tick Enabled, das wird dann aus sein. Set Actor Tick Enabled, auch False. Dann haben wir hier links noch ein Player Target, den wollen wir auch zurücksetzen. Set Player Target, dass die Variable wieder frei ist. Und danach kann der Gegner, diese Enemy, wieder zurück an die Startlocation gehen. Heißt, wenn die nicht tot ist, get is dead, not boolean, das heißt Rechtsklick, is dead als Getter, wenn der Gegner halt nicht tot ist. Mit B holen wir uns einen Branch. Dann soll er halt wieder zurücklaufen, von wo er gekommen ist. Wir haben am Anfang ja die Starting Location gespeichert, oder die Spawned Location hier. Im True-Zweig ist der ja nicht tot. AI Move To. Und hier die Spawned Location. Das ist die Destination. Da darf er dann hinlaufen. Radiance von 5 ist okay. Das ist so, wenn er in der Gegend ist, wo er gestartet ist. Und bei Pawn Rechtsklick Self, Get a Reference to Self. Den bei Pawn einstöpseln. Wenn er halt genau dorthin soll, wo er gestartet ist, kann man hier auch 0 eingeben. Oder 1, dann ist er halt in der Gegend. Kann ich hier auch sowas wie um die 30 machen, das ist ja nicht ganz am Startpunkt. Das ist unser Clear Target. Das heißt, wenn der Gegner halt nicht mehr den Spieler verfolgt, dann möchte er halt Clear Target machen. Wird auch nicht mehr über den Tick den Spieler halt verfolgen. Die Rotation, Player Target wird zurückgesetzt. Wenn der Gegner halt nicht tot ist, dann geht er halt wieder zurück an die Stelle, wo er gespawnt ist. Und zwar mit einem Acceptance Radius von 33 hier. Heißt, dass er in der Gegend dort einfach wieder stehen bleibt. Das Ganze kann man noch kommentieren. Clear the player as target and reset the AI NPC to spawned location. Der soll halt einfach wieder zurücklaufen. Die Hitpoints und so weiter von dem Gegner werden jetzt nicht zurückgesetzt, sondern der muss einfach wieder zurücklaufen, wo er war. Und wenn der Spieler halt auch nicht tot ist, dann könnte er später nochmal hingehen und den wieder attackieren. Das ist ja immer noch die Enemy Base Klasse hier, die das vererbt an die Kindklassen. Das heißt, je nach Gegner kann man das immer noch anpassen. Sollte man es überschreiben wollen. Hier an der Stelle ist das okay, denke ich. Als nächstes haben wir etwas mit Schaden. Und zwar können wir ein Schadensystem aufsetzen für den NPC-Gegner hier. Ein simples Schadensystem. Und um Schadensystem und Hitpoints können wir uns dann im nächsten Video kümmern. An der Stelle möchte ich mich bedanken und sehe euch einfach im nächsten Video. Bis bald!